Was geht denn da in die Brüche? Der Silverdome in Pontiac, Michigan. Und der Ort, den wir hier gerade sehen, der gesprengt wurde und mittlerweile gar nicht mehr existiert, der war der Ort, an dem Elvis Presley vielleicht sein spektakulärstes Konzert, zumindest was die Größe des Konzerts und die Zuschauermenge betrifft, gab. Der Silverdome in Pontiac, Michigan. Und wir beschäftigen uns heute mit Elvis' legendärem Auftritt im Silverdome in Pontiac, Michigan am 31. Dezember 1975. Seid mit dabei! Elvis Presley. Bevor wir aber zum eigentlichen Thema dieser Show heute kommen, möchte ich euch jetzt den Volker Schmale vorstellen. Volker Schmale ist der Gewinner meines Weihnachtspaketes gewesen und Volker hat es jetzt auch rechtzeitig vor Weihnachten vom TCB-Shop von Michael Born erhalten. Nochmal vielen Dank an Michael auch für die Unterstützung. Ja, und er hat das Paket geöffnet, hat sogar ein eigenes Video dazu gemacht, das verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Aber ich habe jetzt Volker per Skype kontaktiert. Er wohnt ja in Dortmund, ist nicht gerade um die Ecke von mir aus gesehen und ich werde jetzt mit ihm über sein Weihnachtspaket kurz sprechen. Ja, liebe Freunde von In Elvis Veritas, jetzt ist es soweit. Ich begrüße den Gewinner der Weihnachtsverlosung, hätte ich fast gesagt. Eigentlich war es ja ursprünglich die Verlosung für den 1000. Abonnenten, aber die Person hat sich leider nicht gemeldet. Deshalb haben wir das Ganze nochmal gemacht, rechtzeitig vor Weihnachten. Und ich begrüße jetzt ganz herzlich den Volker Schmale aus Dortmund. Der wurde von meiner Tochter Marlene gezogen als Gewinner. Der Volker Schmale aus Dortmund. Hallo Volker, ich grüße dich. Hallo lieber Gerd, hallo liebe Zuschauer von In Elvis Veritas. Toll, dass du da bist. Und ja, jetzt zeig uns doch mal, ich glaube der TCB-Shop hat rechtzeitig vor Weihnachten geliefert an dich. Der TCB-Shop, jawohl, der hat ganze Arbeit geleistet, wenn ich das einmal hier in die Kamera halten darf. Sehr schön. Ich hoffe, man kann das sehen. Ja. Pack's einfach mal aus. Das Sehen ist nicht meine Stärke, aber das ist ja wurscht. Egal. Legen wir ad acta. Dann haben wir hier das Backel. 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 Ist ja gar kein Dortmunder Deutsch. Du übst dich in Bayerisch, ich merke schon. Backel. Ja gut. So, dann schauen wir mal, was wir denn so bekommen haben. Ich halte einfach mal nacheinander alles in die Kamera. Ja. Ich hoffe, dass man das ohne große Spiegelei... Das ist doch mal ein Desktop-Hintergrund. Ja. Traumhaft. Warum gibt es das eigentlich noch nicht als Hintergrund? Man weiß es nicht. Ist interessant, könnte man mal anregen. Ja. Dann haben wir On Fire in Toledo. Sehr schön. Sehr coole Veröffentlichung. Hätte ich nicht gedacht, dass sowas mal kommt, weil die Qualität einfach ja auch nicht so ist. Die Ja. haben wir einmal in Pink. Mhm. Ja, die Fotos einmal. Schön. In der Zeit hoffe ich dann natürlich, dass alle Fans von In Elvis Veritas nicht vergessen, ein Abo und einen Daumen dazulassen. Das hast du sehr schön gesagt. Gut gebrüllt, Herr Löwe. Genau. Aha. Ah, wir Elvis-Fans, wir sind schon eine eingeschworene Gemeinde und das ist auch gut so. Dann haben wir nochmal On Fire in Toledo, diesmal in Grün. Mhm. Wir haben es also einmal in Pink und einmal in Grün. Ja. Hervorragend. Dann kommen jetzt die Fotos. Sehr schön. Das kommt auf jeden Fall in einen Rahmen und dieses auch. Ja, das ist gut gemacht. Das ist ein himmlisches Bild, wie ich finde. Weil es auch nicht so ausgenudelt ist, dass man es schon 12.000 Mal gesehen hat überall. Mutter. Ja? Ja. Dann das letzte. Wunderbar. Und zum Schluss ja, der Hauptgrund für das Gewinnspiel bei dir, die Weihnachts-LP. Ja. Und weil ich ja beides doppelt habe, ich habe einen guten Kumpel, der ist auch Elvis-Fan, das ist der liebe Chris. Ja. Und, dem habe ich angeschrieben, ob er gerne das mit mir teilen möchte, meinen Gewinn. Er hat Oh. sich riesig gefreut, er wird von mir die LP und 2 Fotos und einmal Fire und Toledo bekommen in grün und ich behalte die in pink und die anderen Elvis-CDs. Wunderbar, na das ist eine tolle Idee. Kommt gleich noch jemand mit in den Genuss, ne? Genau.
Okay, Volker, super, vielen Dank. Dann habe ich abschließend nur noch 2 Fragen an dich, die ich immer meinen Gästen stelle. Einmal, was ist dein Lieblings-Elvis-Song oder deine Lieblings-Elvis-Songs? Meine Lieblings-Elvis-Songs, das ist einfach His Hand in Mine, das ganze Album nacheinander, weil Okay. nie klang Elvis so gut wie auf diesem Album. Okay, erstaunlich. Ja, das stimmt. Sagen auch viele Experten, dass Anfang der 60er Jahre Elvis' Stimme wohl die beste Qualität hatte. Ich glaube, das kann man so sagen, ja. Okay. Und seit wann bist du Elvis-Fan? Seit dem 6. Lebensjahr. Da hat es mich erwischt und nicht mehr losgelassen. Prima. Eins möchte ich noch zeigen. Ja. Elvis 1968. Oh, schön. Davon habe ich zwei bekommen aus England. Das muss man tatsächlich aus England holen, warum auch immer. Ja. Und das ist einfach, ja. Aber sehr schön gemacht. Ja, wunderbar. Ja. Super. Okay, Volker, dann danke ich dir ganz herzlich. Dann wünsche ich dir jetzt einen guten Rutsch und dann ein gesegnetes 2025 und grüße mir auch deinen Freund ganz herzlich von mir. Ja, und alles Gute für euch. Das mache ich gerne. Vielen Dank an dich, an die Zauberfee Marleen und liebe Grüße an alle Elvis-Fans in Elvis Veritas. Ich werde es ihr ausrichten. Alles klar, Dankeschön. Ciao. Dankeschön. Ciao. Ja, soweit, so gut. Vielleicht gibt es ja auch nächstes Jahr wieder eine Verlosung oder vielleicht auch schon vorher. Wir werden sehen, was das Jahr 2025 für euch und für In Elvis Veritas bringt. Am 31. Dezember 1975 gab Elvis ein Konzert, das oft gar nicht so beachtet wird. Hat verschiedene Gründe. In erster Linie liegt es wohl daran, dass es keine vernünftige Aufzeichnung von diesem Konzert gibt. Wir haben nur Publikumsmitschnitte. Auch Filmmaterial liegt sehr wenig vor. Dennoch ist es ein Konzert, das einer näheren Betrachtung lohnt. Das Konzert mit der größten vor Ort anwesenden Zuschauermenge, das Elvis je gegeben hat. Jetzt werden einige von euch sagen, ja, aber Aloha from Hawaii lief doch weltweit. Ja, alles richtig, aber ich habe extra gesagt, die vor Ort waren und es waren über 62.000 Zuschauer im Silverdome in Pontiac, Michigan am 31. Dezember 1975 und wollten Elvis live sehen und mit ihm in das neue Jahr hineingehen. Der Silverdome wurde am 23. August 1975 offiziell in Betrieb genommen. Es war damals eines der größten Stadien der USA und diente vor allem für Sportveranstaltungen. Also Super Bowl, dann zum Beispiel auch Musikkonzerte, nicht nur Elvis. Elvis war einer der ersten, der dort auftrat. Aber auch eine Papstmesse wurde 1987 drin gelesen und. Also eine Halle oder ein Stadion, das mit insgesamt über 80.000 Menschen gefüllt werden konnte. Jetzt werdet ihr sagen, warum waren bei Elvis nur 60.000? Man hat nicht den kompletten Zuschauerraum freigegeben. Das hatte verschiedene Gründe. Ich werde gleich noch auf einen der Hauptgründe zu sprechen kommen. Der Silverdome musste übrigens zweimal gesprengt werden. Die erste Sprengladung reichte nicht aus. Die war am 3. Dezember 2017, einen Tag später, am 4. Dezember 2017, hat man es dann endlich geschafft, das, was man vorhatte, nämlich diesen Silverdome zu sprengen, denn er stand schon viele Jahre leer, wurde nicht mehr genutzt und war dem Verfall preisgegeben. So gesehen wahrscheinlich eine vernünftige Entscheidung. Wie kam es eigentlich zu diesem Konzert? Colonel Tom Parker hatte einen Vertrag ausgehandelt. Wir müssen wissen, vorher war Elvis im Dezember, wo er normalerweise Pause machte, unterwegs. Er war in Las Vegas. Er musste dort Konzerte nachholen, die er im August bei seinem Engagement im Sommer abbrechen musste aus gesundheitlichen Gründen. Diese Shows wurden jetzt im Dezember 75 nachgeholt bis Mitte Dezember und Colonel Parker buchte gleich im Anschluss daran den Silverdome in Pontiac, Michigan für dieses spektakuläre Silvesterkonzert. Auch der Stadt Pontiac lag unglaublich viel daran, denn wir haben ja gehört, das Gebäude wurde erst im August fertiggestellt und eingeweiht und ein Riesenevent an Silvester würde natürlich nicht nur Pontiac, sondern auch den Silverdome erheblich aufwerten. Folgedessen machte man hier mit und unterstützte das nach Kräften. Und so kam es dazu, dass Elvis insgesamt für die damalige Zeit ein Rekordeinspielergebnis von 800.000 US-Dollar einspielte aufgrund der riesigen Zuschauermenge. Ich habe für euch das mal umgerechnet, welchen Betrag das heute entsprechen würde. Und da wären wir bei knapp
5 Millionen Dollar, 4.800.000 Dollar, inflationsbereinigt wären das heute etwa. Also auch nach heutigen Verhältnissen eine riesengroße Summe, damals für Elvis und überhaupt für einen Einzelkünstler ein neuer Rekord. Wie dem auch sei, für Elvis war es das größte Konzert, also mit der größten Zuschauermenge, das er je gegeben hatte, und er würde auch danach kein größeres mehr geben. Und so gesehen war Elvis, der ja sowieso immer nervös war bei Live-Auftritten, hier ganz besonders nervös, und das hat er auch in seiner Show gesagt. If I appear nervous, it's because I am. You know, this is the largest audience that we've ever played to. Das Elvis-Konzert, so spektakulär es war im Silverdome, war von Anfang an mit Problemen behaftet. Das Hauptproblem war die Jahreszeit, das Wetter und die Temperaturen im Silverdome. Ich habe mal für euch rausgesucht die Wetterhistorie von der Wetterstation in Michigan. Und die liefern uns eine Temperatur, also als Elvis das Konzert gab, von etwa knapp 2 Grad minus, also sagen wir mal um den Gefrierpunkt etwas darunter. Hinzu kam ein mäßiger, aber doch kräftiger Wind, der um die Halle herum blies, und das wiederum führte dazu, dass das aufblasbare, teflonbeschichtete Dach zwar den Wind fernhielt, aber nicht verhindern konnte, dass Wärme nach außen drang. So gelang es nicht, in dieser Halle eine vernünftige Temperatur hineinzubringen. Trotz der Riesenmenge von über 60.000 Menschen, die sich in der Halle befanden, war es dort empfindlich kalt, und die meisten der Zuschauer verharrten tatsächlich in ihrer Winterkleidung, um diesem Elvis-Konzert beiwohnen zu können. Der King selbst hatte weniger mit der Temperatur Probleme, denn wer von euch schon mal auf einer Bühne stand, der weiß, dass die Scheinwerfer eine unglaubliche Wärme erzeugen, und auf dieser riesen Bühne, die man inmitten vom Silverdome aufgebaut hatte, wurde Elvis ja frontal mit vielen Scheinwerfern angestrahlt. Das heißt, er spürte keine wirkliche Kälte. Auf der Bühne für die Musiker und für Elvis gab es dagegen ganz andere Probleme. Das Problem oder das Hauptproblem war der Sound. Die Soundanlage war zwar optimal eingerichtet für dieses große Gebäude, aber auf der Bühne konnte man sich sehr schlecht hören, denn Elvis stand höher als die TCB-Band, die hinter ihm war. So, das war für ihn ganz neu, das kannte er so nicht, das war vorher nie so. Zunächst einmal nach I Got a Woman Amen, also wir sind im Anfang der Show, reißt sich Elvis die Hose auf. Zumindest erzählt er das dem Publikum. I ripped the seat of my pants, also das Gesäß vom Anzug. Ich weiß nicht, ob das im Publikum Menschen mitbekommen haben überhaupt. Ich weiß auch nicht, wie man sich das vorstellen muss. Wahrscheinlich war es nur ein kleiner Riss, vermute ich jetzt mal. Denn wenn es ein großer Riss gewesen wäre, hätte Elvis die Bühne sofort verlassen. Aber so hat er das Konzert erstmal weitergeführt. Aber er hat es dem Publikum ganz offen erzählt. Ripped the seat out of my pants. Do you believe that? 60,000 people, son, I ripped the seat out of my pants. Erst viel später im Konzert nach Pork Salad Annie verlässt Elvis die Bühne. Er kündigt es auch dem Publikum an, dass er sich kurz umziehen muss und bittet J.D. Sumner and the Stamps, den Song, den Gospel Sweet Sweet Spirit zu singen. Den kennen wir alle aus dem 72er Konzertfilm Elvis on Tour. Da sehen wir die J.D. Sumner and the Stamps diesen fantastischen Song singen. Hier haben sie ihn auch gesungen, und der Song dauert ja nicht lange, und Elvis war tatsächlich, als die mit dem Song fertig waren, schon wieder auf der Bühne und hatte den Anzug gewechselt. Also das, muss ich sagen, ist wirklich eine sportliche Geschwindigkeit gewesen, zumal er danach auch noch Witze drüber macht und sagt, er ist der schnellste Verwandlungskünstler der Welt oder irgendwie sowas in der Art. You didn't know I was a quick change artist, did you? Of course, it took 10 people to help me get in this thing. Unmittelbar nach diesem Zwischenfall, nach diesem Umziehen,
stellt Elvis die Band vor und das ist jetzt insofern interessant, weil nämlich hier zum letzten Mal an diesem Tag Glenn D. Hardin mit Elvis gemeinsam auf der Bühne steht und ihm zu Ehren, diesen fantastischen Pianisten, der ja heute noch lebt, der übrigens jetzt im Januar, glaube ich, ist es, hier in Bayern in der Oberpfalz sein wird bei einem Elvis-Meeting. Ich freue mich jetzt schon drauf, ich werde auch mit da sein. Und Glenn D. Hardin hatte hier seinen letzten Auftritt mit Elvis und spielte sein letztes Piano-Solo bei einem Elvis-Live-Konzert und das hören wir uns an. And on the piano, ladies and gentlemen, from Lubbock, Texas, is Glenn Hardin. Als es auf Mitternacht zuging, kam, wie das in Amerika üblich ist, der Song Auld Lang Syne. Das ist ein schottisches Volkslied, das es dazu gebracht hat, dass es speziell in den USA, aber auch in England sehr gerne um Mitternacht am Silvester, also beim Jahreswechsel, gesungen wird. Und so hat es auch Elvis hier gesungen. Allerdings hat er im zweiten Teil fast alles die Background-Sänger singen lassen. Man hört ihn nämlich reinsprechen, Happy New Year. Und was diesen Song betrifft, so hat ihn Elvis insgesamt in seiner Karriere nur zweimal gesungen, zweimal jeweils an Silvester. Interessant ist, vor Auld Lang Syne kommt der Countdown. Elvis kann die Uhr nicht sehen. In diesem Riesenstadion ist eine Uhr, aber sie entzieht sich seinem Blickfeld. Und er fragt nach dem, wer ist der Mensch von der Uhr? Man hat ihm offenbar darauf aufmerksam gemacht, es ist nur noch 1 Minute bis Mitternacht. Und dann hören wir tatsächlich, wie über 60.000 Kehlen den Countdown bis Mitternacht zählen. Fantastisch gemacht. Und Elvis sagt auch später zu Recht, es war sein schönster Silvesterabend, sein schönster Jahreswechsel. Ein Highlight in der Show war zweifellos How Great Thou Art. Elvis hat die Reprise am Schluss wieder zweimal gesungen, wie er es oft gemacht hat. Er begründet es und sagt, ich kann es besser, und er konnte es besser. We'll do that last part again, because I can do it better. Okay. And I shall bow in humble adoration, and there proclaim, oh my God, great thou art. And it seems to my soul, all the things I've got to leave.
Ja, und bevor Can't Help Falling in Love, das traditionelle Schlusslied, erklingt, stimmt Elvis noch eine Zeile von Wooden Heart an. Muss ich denn zum Städterle hinaus? Das hatte er komischerweise 1975 immer mal wieder auf dem Schirm. Es gibt ja auch eine Fassung aus Las Vegas vom gleichen Jahr von 1975. Hier allerdings singt er tatsächlich leider, wie ich anmerken möchte, nur eine Zeile. Here we do Wooden Heart. Can't you see I love you? Please don't break my heart in two. Hang on to that. Ja, und so geht ein Konzert zu Ende, das durchaus spektakulär und Highlights hatte, auch besondere Begebenheiten, wenn gleich wir auch sagen müssen, es gibt bessere Elvis-Konzerte, es gibt auch spektakulärere Elvis-Konzerte, keine Frage. Dennoch lohnt es sich, Pontiac, Michigan, dieses Silvesterkonzert genauer zu betrachten, was wir heute getan haben. Abschließend, liebe Freunde, bleibt mir nur noch euch zu danken für eure Treue im ganzen Jahr 2024. Das war, was meinen Kanal betrifft, ein sensationell gutes Jahr, hat sich fantastisch entwickelt, die Abonnentenzahl ist nach oben geschossen, ich danke euch ganz, ganz herzlich dafür. Bleibt mir auch treu im neuen Jahr, es wird weitergehen hier, ich versuche wöchentlich ein Video zu machen, wie ihr das von mir gewohnt seid, meistens geht es ja Sonntagabend online. Ja, bleibt mir einfach treu. Ich wünsche euch alles Gute für das Jahr 2025 und bleibt vor allem gesund und viel Spaß mit Elvis und denkt dran, long live the King.